Bei Bock auf Blumen könnt ihr euch ein Stück Allgäu aus unserer Gärtnerei zu euch nach Hause holen. Bei Bock auf Blumen haben wir uns für ein paar verschiedene Pflanzen entschieden, die wunderschön blühen, pflegeleicht sind. Wir haben da was Nettes für euch, zum Beispiel die kleine Pinkisses, eine ganz nette Staudenelke, die man aber auch für drinnen verwenden kann, die den ganzen Sommer blüht und klasse Geschenke ist auch zum Mitbringen oder als Tischdeko. Ganz besonders stolz sind wir auf diesen Edelweiß Höferz, übrigens einer der wichtigsten Berge im Allgäu ist die Höferz, ein Edelweißberg. Diese Pflanze ist aber eine Züchtung, also keine wilde Entnahme, ein Stück weit Allgäu für euch zu Hause.